So, jetzt habe ich einen neuen Kunden. Hier geht die Leitung lang und endet irgendwie bei dem Mülltonnen. Da ist der Hausanschluss. Und der Kunde sagt, er hat Wurzeln, die werden dann alle Jahre wieder mal gespült. Und wollen wir mal machen. Ist ja nicht gerade nicht tief. Na ja, gut. Noch ein bisschen frei machen. Muss ich aber erst eine Gasmessung machen. Ob da Gas drin ist? Deswegen mache ich eine Gasmessung, ja. Der ist ein bisschen zu tief. Nicht so schlimm. So, Auto muss ja noch füllen. Ich hole schnell die Kamera und mal schnell gucken, wie da drin aussieht. Noch auf 0 Meter machen. Ja, nur Spinnweben. Spinnweben. Ah ja. Absatz. Ah, schon sehr mürbe. Oder ist schon kaputt. Ich jetzt nicht erkennen, ob die kaputt ist oder mürbe. So schlimm, aber da geht's auch. Schwer rein. Da wird es ins Haus gehen. Passt mit der Tür 21 Meter. Da haben wir auch noch mal. Schwer rein. 23 Meter. Gut, dann gehen wir mal mit der Double Barrel rein. Ich glaube hinter der Kackwurst
ist auch noch mal ein bisschen Wurzel, also legt ungefähr 30 Meter rein, sollte erstmal reichen. Mal schnell die Double Barrel anschrauben und dann geht es los. Ja, mal gucken. Ersatz, halt nicht so schlimm. Dann geht es vom Guss auf Ton über. Ach, Sie sehen das, ja? Ich gucke jetzt gerade, ja. Wollen Sie gucken? Ja. Ich filme aber auch weiter, das heißt, Ihre Stimme wäre drauf. Schauen Ja. Sie da rein. Ja, Dann machen wir es mal so. weil ich dachte mir, da wo es immer ein bisschen gehakt hat, war genau der Übergang von dem Ausrohr zu dem Datenrohr. Warte mal kurz. Also ich bin jetzt hier unten rechts, sehen Sie die Meterzahl? Ja, bei 3,80 mir- Meter. Ah ja. Das ist ein bisschen versetzt. Ne? Wir haben also eine alte Gussleitung, die hier Ja. ankommt Ja. und kommt dann auf das letzte Stück auf Ja. Ton und dann wieder auf Guss. So, aber keiner Versatz, interessiert mich nicht, weil der nach unten geht. Ja. So, alte, das sollte klar sein, so alt wie die Villa, Ja. alte Rohr. Aber das ist in Ordnung. Ja. Na, in Ordnung ist anders, also schon alt, ne? Sie sehen ja diese Spuren da oben. Hm. Ob das schon durchgerostet ist, vermag ich nicht so erkennen. Aber ich glaube, das ist aus Ton, ne? Oder? Nein, das Guss, das hier das ist ist jetzt Guss. Ach, ab 4 Meter, So, 3 Meter. und was ich mache, ist ja eine Augenscheinnahme. Ja. Heißt, ich kann mir das nur angucken, wie Ihre Frau das auch nur angucken kann. Okay. Aber meine Erfahrung sagt halt, das ist da nicht so richtig schön oben. Ja. Und ich kann aber jetzt keine Steine sehen, sodass ich sagen kann, du, ich bin durch. Ja. Das sind Steine. Hm. Ist oben. Also, noch ist es zusammen, noch sehe ich da nichts. Ja. Ja, aber es sieht aus als wenn es platzt wäre, nicht? Hm. So, wir sind da jetzt bei 6 Meter, wir sind jetzt hier am Ende der Mülltonnen. Ja, etwa. Ja. Gut, aber für heute keine dramatische Nee. Geschichte. Dann fangen wir wieder an mit 7 Meter auf Tonrohr. Das war's. Ja?
So, hier hat man mit der Maschine schon rumgeballert. Jetzt sieht man diese rote Beschichtung des Tonrohrs ist da leicht beschädigt. Das weiße hier, ja. So, von links kommt was und da ist völlig dicht. Da habe ich vorhin noch nicht mal gesehen. Da ist ein Anschluss, der ist völlig dicht von links. Was soll denn das sein? Wir sind hier bei 9 Meter. Ja, also War da mal ein Gully oder irgendwas? ich überlege gerade. Also Sie sehen es halt, ne? Ja, dass er ja. richtig zugewachsen ist. Aber das soll jetzt mein Problem heute nicht sein. Also da müsste ja irgendein Klo dicht sein, ist aber Da müsste ja irgendwas, naja, kann auch Regenwasser sein. Ich denke, wir haben hier Mischwasser. Ich weiß es nicht, ja? So, aber ich denke, wir haben Mischwasser. So, jetzt gehe ich einfach mal gerade. Ja. So, da oben sieht es auch nicht so prickelnd aus. Das ist halt der Vorteil bei Hochdruck, der ist eher rohrschonend. Aber wenn es dann halt richtig schlimm ist, dann muss der eh was machen. Also wenn sie Blinddarm haben, muss ich aufschneiden. Und so reicht halt eine Aspirin, sag ich jetzt. Ja, ja, gut, aber Hochdruck, das macht schon was. So, was haben wir jetzt? 12. Savanwurzeln. Hier rechts sehen Sie kaum. So, kann durchaus sein, dass da so ein Faden noch reinragt, aber nichts Gravierendes, was jetzt Papier zurückhalten würde. Jedenfalls nicht für das nächste Jahr. So, da sehen Sie auch Ansätze. Sehen Sie die? Ja. Auf 14:45 Uhr. Ach, sie zieht zurück, ja? Die Fahrerin? Ja, klar. Nee, das- So, da haben wir bei knapp 17 Meter eine Muffe und da will es die ganze Zeit reinwachsen. Ja, Haben wir auch befreit. ja. Ja? Das ist das, warum jährlich hier gemacht wird. Das wächst ja weiter. Ja, normalerweise würde man die Büsche rausreißen, aber das mache ich nicht. Das kostet ja richtig Geld, die Leitung neu zu machen. Ja, nee, aber die sagen mal Büsche weg, damit keine Wurzeln rein. So, und das hier Ja, sollte der Anschluss sein. Wir sind hier bei knapp 20 Meter, das wird das Handwerker-WC sein. Was zu ihm so gelernt hat. ja, ja. Ja? Da rufen sie mich an, wenn das Handwerker-WC halt ihm verstopft ist. Das, wisst ihr, das war unsere erste Heldentat mit den neuen Instrumenten, die wir gekauft haben. Okay, sieht nicht so prickelnd aus, ne? Wenn Sie da so gucken, Ja, da ahne ich schon, das ist ein Anschluss, ein Abzweig, wie ein Ja. Autobahnanschluss. Nicht so doll, aber so. Mal gucken, wie weit ich komme. 21, da haben wir ein bisschen zur Franse, ja? Ganz da hinten wollte ich nicht durch. Weiß nicht, was von da hinten kommt. Da ist noch ein Anschluss, das wird wahrscheinlich Ihre Grundleitung sein. die da Ne, also ich bin weiter als die Gäste-WC da im Haus. So, was da hinten ist, da kommt was von oben. noch ein Anschluss. Ein Anschluss, könnte sein, dass eine Rinne ist oder irgendwas? Nee. Das ist alles für Toiletten. Okay. Und dann bin ich irgendwann nicht mal weitergekommen, weiß aber nicht warum, Ja, aber- weil die Leitung einfach da aufhört. Das haben sie mit Beton zugeschmiert. Ja. Habe ich eigentlich erzählt, dass der Ausdruck jetzt geschweißt ist? Viel leiser. Also erzähl ich das mal. Der Ausdruck ist viel leiser. Der ist nämlich geschweißt. Ist nicht ganz so anstrengend, damit zu arbeiten. Schönes Wochenende. Der Herbst kommt. Schön. Die letzten Tage noch genießen.